Vereinsamt von Friedrich Nietzsche Vereinsamt Die Krähen schreien und ziehen schwirren flugs zur Stadt. Bald werde schneien, wohl dem, der jetzt noch Heimat hat. Nun stehst du starr, schaust rückwärts, ach, wie lange schon, was bist du, nah vor Winters in die Welt entflohen. Die Welt, ein Tor, zu tausend Wüsten stumm und kalt, wer das verlor, was du verlorst, macht nirgends halt. Nun stehst du bleich, zur Winter, Wanderschaft verflucht, dem Rauche gleich, der stets nach kälteren Himmeln sucht. Flieg, Vogel, schnarr, dein Lied in Wüstenvogelton, versteck, du narr, dein blutend Herz in Eis und Hohn. Die Krähen schreien und ziehen schwirren flugs zur Stadt. Bald werde schneien, wie dem, der keine Heimat hat.